Heute gibt es endlich das lang ersehnte Drogerie-Battle zwischen diesen beiden Seren. Und zwar habe ich hier einmal das Isanamed Beruhigende Intensivserum. Zudem habe ich auch ein komplettes Video gemacht. Und dann das neue Essence Skin Lovin' Sensitive Serum. Beide sehen sich zumindest relativ ähnlich und ich habe auch beide sehr regelmäßig verwendet in letzter Zeit, habe beide auch auf der jeweiligen Gesichtshälfte ausprobiert und habe auch tatsächlich einen ganz klaren Favoriten. Welcher das ist und wie sie sich von den Inhaltsstoffen unterscheiden, erfahrt ihr im heutigen Video. Ich glaube, ich gehe gleich mal auf die Inhaltsstoffe dieser beiden Serien ein und versuche euch so ein bisschen die Unterschiede zu erklären und ich sage euch auch natürlich, was ihr euch von diesen beiden Produkten erwarten könnt. Ich blende euch die Formulierungen beider Produkte mal ein, damit ihr einfach einen besseren Überblick habt und schaue nebenbei auf mein Handy. Also wundert euch nicht, weil ich hier nämlich die INCI habe. Ich muss sie nur mal ganz fix öffnen. Hier sind sie. Wir haben hier natürlich einmal das Isanamed Serum und wie gesagt das Essence Sensitive Skin Lovin' Serum. Beide teilen sich natürlich auch Wasser als Inhaltsstoff. Das ist ein super wichtiges Lösungsmittel in der Kosmetik und eigentlich auch kaum mehr daraus wegzudenken. Dann haben wir im Isanamed Serum Pentylenglykol. Dieser Stoff kann die Konservierung unterstützen und kann auch feuchtigkeitsbindend sein. Danach kommt Glycerin, genauso wie beim Essence Sensitive Serum. Und Glycerin ist ein extrem verkannter Inhaltsstoff, obwohl er wirklich richtig tolle Eigenschaften für die Haut hat. Ich habe dem Glycerin auch in meinem Buch fast eine halbe Seite, glaube ich, gewidmet, weil dieser Inhaltsstoff einfach so großartig ist. Der bindet Feuchtigkeit in unserer Hornschicht, erhält sie geschmeidig und er ist eben auch wunderbar verträglich. Deshalb freue ich mich auch jedes Mal, wenn ich in irgendeinem Skincare-Produkt Glycerin sehe. Danach haben wir hier den Emulgator im Isanamed Serum. Das ist ein Öl-Wasser-Emulgator. Bei beiden Produkten handelt es sich auch um Öl-Wasser-Emulsionen. Das heißt, der Wasseranteil in diesen beiden Serien ist höher als der Ölanteil, als der Fettanteil. Dann haben wir hier auch noch, zumindest im Isanamed Serum, haben wir Shea Butter enthalten. Einige fetthaltige Komponenten sind immer Teil einer Emulsion, ähnlich wie beim Essence Skin Lovin' Sensitive Serum. Im Skin Lovin' Sensitive Serum ist zum Beispiel auch noch ein Fettalkohol enthalten, der wunderbar pflegend ist und der die Haut geschmeidig machen kann. Dann haben wir im Isanamed Serum auch noch Panthenol enthalten. Dieses kann unter anderem feuchtigkeitsbindend wirken und ich vermute auch, dass aufgrund der eher niedrigen Konzentration im Isanamed Serum das Panthenol eher feuchtigkeitsbindend wirken kann. Dann, was sich auch beide Serien teilen, ist das Allantoin. Und Allantoin ist ein Inhaltsstoff, der bereits in niedrigen Konzentrationen reizlindernd wirken kann. Das heißt, da könnt ihr eigentlich davon ausgehen, höchstwahrscheinlich davon ausgehen, weil ich natürlich die genaue Konzentration nicht kenne, dass das Allantoin in diesen beiden Produkten reizlindernd wirken kann. Und an sich sind beide Produkte, also beide Serien, mild formuliert, da sind keine deklarationspflichtigen Duftstoffe enthalten und auch keine anderweitige Parfümierung. Das heißt, falls ihr Duftstoffallergiker oder Duftstoffallergikerin seid, dann könnt ihr euch beide Serien auf jeden Fall mal anschauen. Ich zumindest habe sie wunderbar vertragen und hatte keinerlei Probleme damit. Und preislich unterscheiden sich beide Serien natürlich auch. Das Serum von Isana kostet 4,99 € für 30 Milliliter und das von Essence 4,79 € für 30 Milliliter. Ich kann hier nur mutmaßen, warum das Serum von Isana ein kleines bisschen teurer ist. Es kann auch daran liegen, dass, weiß ich nicht, vielleicht die Rohstoffe günstiger eingekauft wurden oder dass die Verpackung günstiger ist oder sowas. Aber was natürlich beim Isanamed Serum der Fall ist, ist einfach, dass es das DAAB-Siegel trägt. Und um dieses Siegel zu bekommen, muss man auch bestimmte Voraussetzungen erfüllen. Welche das sind, verlinke ich euch unten in der Infobox. Dann könnt ihr sehr, sehr gerne mal vorbeischauen. Aber ich finde einfach auch, dass der Preisunterschied jetzt nicht allzu groß ist. Beide Produkte werden hauptsächlich feuchtigkeitsspendend und pflegend sein. Mehr solltet ihr euch dahingehend nicht unbedingt erwarten. Und auch aufgrund der Tatsache,
dass der Pflegeeffekt eher geringer ausfällt, sind sie auch höchstwahrscheinlich für Menschen, die eine sehr fettarme Haut haben, nicht unbedingt geeignet. Also zumindest nicht zur alleinigen Pflege. Wenn ihr darüber noch eure Lieblingscreme auftragt, dann werdet ihr damit wunderbar zurechtkommen. Ich zumindest habe das auch so gehandhabt, aber so als alleinige Pflege werden diese Serien höchstwahrscheinlich unzureichend für euch sein. Allerdings kann ich mir vorstellen, dass diese wunderbar wässrig leichten Emulsionen bei öliger Haut oder aber zum Beispiel bei einer Mischhaut richtig gut als alleinige Pflege für abends funktionieren oder für morgens unter der Sonnencreme. Dann komme ich jetzt mal fix zu meinen persönlichen Eindrücken, was diese beiden Serien aus der Drogerie angeht. Und da das eben auch arg subjektiv ist, kommt ihr nicht drum herum, die Produkte selber auszuprobieren. Vor allem, wenn ihr keine trockene Haut habt, so wie ich. Da ist das natürlich immer, ja, arg von der Wahrnehmung abhängig, wie das Ganze performt und wie sich das auch auf der Haut anfühlt. Ich persönlich bin mit beiden Serien richtig gut zurechtgekommen, also zumindest was die Verträglichkeit angeht. Keins davon hat mir irgendwelche Probleme bereitet, keins davon hat auf der Haut gebrannt, keins davon hat Probleme unter bestimmten Produkten gemacht. Also es hat sich auch nie irgendwas abgerollt, wenn ich es darüber aufgetragen habe. Allerdings, was mir aufgefallen ist, ich versuche euch das auch nochmal zu zeigen, das Serum von Isana ist deutlich flüssiger als das Serum von Essence. Ich muss das mal aufschrauben, vielleicht hätte ich das vorher machen sollen. Denn das Serum von Essence, das kommt hier eher wie so eine dickere Creme raus. Könnt ihr das erkennen? Also es ist auch von der Fließfähigkeit deutlich bremsiger und ja, verhält sich mehr wie eine Creme im Vergleich zu dem Isana Med Serum. Ich finde es dennoch gerade noch händelbar, also es lässt sich auch gut dosieren mit der Pipette. Da gibt es deutlich dickere Serien, die sich wirklich gar nicht mit der Pipette dosieren lassen. Hier funktioniert das immer noch ganz gut und es lässt sich auch richtig gut einarbeiten. Wenn man anfängt, das auch zu verreiben, dann wird das richtig schön dünn. Also es bleibt nicht bei dieser dicken, cremigen Konsistenz, sondern wird auch wunderbar wässrig, sobald man anfängt, das einzuarbeiten. Das von Isana ist ja sowieso schon recht wässrig und leicht, aber genau so verhält sich das auch bei dem Serum von Essence. Deshalb solltet ihr euch auch von Texturen und Konsistenzen jetzt nicht so arg täuschen lassen, denn die kann man natürlich auch durch bestimmte Verdickungsmittel zum Beispiel beeinflussen. Beide Serien sind richtig schön wässrig und leicht auf der Haut, wobei ich eben auch dazu sagen muss, dass das von Isana vom Finish her, also sobald es angetrocknet ist, deutlich klebriger ist im Vergleich zu dem Serum von Essence. Und das Serum von Essence erzeugt ein sehr viel feuchteres Hautgefühl. Also wenn ihr das eher mögt, dass die Haut sich so richtig schön feucht anfühlt, dann wird euch das Serum von Essence definitiv mehr gefallen. Ich habe das auch tatsächlich präferiert im Vergleich zu dem Isana Med Serum, aber vor allem deshalb, weil das Serum von Essence eben nicht so stark klebt. Beide Serien habe ich tatsächlich am liebsten so kombiniert, dass ich vorher mein Gesicht angefeuchtet habe, zum Beispiel mit meinem eigenen Gesichtswasser. Und dann habe ich mir so einen kleinen Klecks von den Serien auf die Handinnenfläche gegeben und noch ein paar Tropfen von meinem Bakuchiol Booster mit 1% Bakuchiol und 1% Q10 hinzugefügt, weil die Serien halt einfach auch relativ basic formuliert sind und ich meiner Haut immer noch so ein bisschen mehr als nur Feuchtigkeit und Pflege geben möchte und da Bakuchiol eben auch hilfreich bei Entzündungen sein kann und das enthaltene Q10 antioxidativ wirken kann, benutze ich einfach meinen Booster am liebsten für solche eher einfach formulierten Produkte. Also versteht mich nicht falsch, es ist überhaupt nichts schlimm daran, wenn Produkte einfach formuliert sind, denn es gibt auch bereits sehr einfache Actives, die wunderbare Effekte auf die Haut haben, wie zum Beispiel Glycerin, aber auch Allantoin. Nur wenn man eben was ganz Bestimmtes haben möchte, dann muss man sich auch eventuell außerhalb der Drogerie umschauen.
Dann habe ich das einfach mit dem Booster in der Hand so ein bisschen vermengt und dann aufs bereits angefeuchtete Gesicht aufgetragen. Ich warte dann auch nicht, bis die Feuchtigkeit auf meinem Gesicht verdunstet, sondern ich trage wirklich die Produkte auf das noch feuchte Gesicht auf, denn dadurch lassen sich viele Produkte auch noch besser verteilen. Vor allem, wenn sie ein bisschen klebriger sind, wie das halt bei dem Isana Med Serum der Fall ist und noch zusätzlich mit dem enthaltenen Booster da drin, der ja nun mal auf Ölbasis ist, flutscht das noch deutlich besser über die Haut und lässt sich easy peasy verteilen und das Hautgefühl ist dann einfach ein Traum. Auch mit meinen Sonnencremes haben sich beide Serien wunderbar vertragen. Da hat nichts miteinander komisch interagiert, nichts hat sich abgerollt oder ist halt von meinem Gesicht komplett runtergekrümelt und das muss ich echt positiv anmerken. Ich habe auch beide Serien, wie gesagt, wunderbar vertragen, keinerlei Hautreaktionen und ich muss ja auch dahingehend mit meiner empfindlichen Haut so ein bisschen aufpassen. Ich habe ja auch eine allergische Haut, deshalb finde ich es eben auch so großartig, dass beide Produkte nicht parfümiert sind. Allerdings muss ich wirklich sagen, dass ich das Essence Serum deutlich lieber mag, weil ich erstens dieses leicht feuchte Gefühl auf meiner Haut wirklich schön finde im Vergleich zu dem Isana Med Serum und weil es nach dem Antrocknen nicht so klebrig ist. Deshalb ist das für mich mein persönlicher Gewinner des Drogerie-Battles. Ich weiß ja nicht, ob ihr beide Serien schon mal ausprobiert habt und miteinander verglichen habt. Schreibt gerne in die Kommentare, welche Erfahrungen ihr damit gemacht habt und ich hoffe natürlich, dass euch dieses Video ein kleines bisschen weitergeholfen hat und dass es euch auch eventuell inspiriert hat. Ich würde mich riesig freuen, wenn ihr mir ein Däumchen nach oben da lasst oder sogar meinen Kanal abonniert, damit ihr keines meiner Videos mehr verpasst. Und dann sehen wir uns beim nächsten Mal.